Es war einmal, tief im Wald, ein kleiner Fuchs namens Leo. Leo war noch jung. Er fühlte alles sehr stark. Wenn er glücklich war, sprang er herum und sein ganzer Körper bewegte sich. Wenn er traurig war, dachte er, die ganze Welt ist grau. Eines Abends kam ein starker Sturm. Der Donner war laut. Der Regen schlug gegen seine Höhle. Leo hatte große Angst. Er setzte sich in eine Ecke und zitterte. »Das hört nie auf«, sagte er leise. »Die Sonne kommt nie zurück. Ich werde immer kalt bleiben.« Sein Herz tat sehr weh. Für ihn war dieses Gefühl riesig. Plötzlich spürte er etwas Weiches. Eine alte Eule war bei ihm. Sie hieß Mara. Mara lebte in einem Baum über der Höhle. Bei Sturm kam sie oft zu Leo. Sie sagte ruhig: »Hör mir zu, kleiner Leo. Der Sturm ist laut, die Nacht ist dunkel, aber ich kenne ein Geheimnis.« Leo sah sie an. Seine Augen waren nass. »Welches Geheimnis?« Mara flüsterte. »Auch das geht vorbei.« Leo verstand es nicht ganz, aber seine Angst wurde kleiner. Dann schlief er ein. Am nächsten Morgen wachte er auf. Er war überrascht. Der Sturm war weg. Der Wald war hell und bunt. Überall waren kleine Wassertropfen. Die Sonne war warm und schön. Leo lief nach draußen. Er sprang über kleine Pfützen. Er lief hinter Schmetterlingen her. Er fand einen Busch mit süßen Beeren und aß sie. Er fühlte sich leicht. Sein Herz war voll Freude. »Das ist der schönste Tag«, rief er. Er legte sich ins weiche Moos. »Ich will, dass das für immer bleibt. Ich will diesen Moment nie verlieren.« Da kam Mara und setzte sich neben ihn auf einen Ast. »Es ist schön, oder?« fragte sie. »Ja, es ist perfekt. Es soll immer so bleiben.« Mara sah ihn ruhig an. Dann sagte sie wieder: »Auch das geht vorbei.« Leo stoppte. Er schaute sie an. »Warum sagst du das jetzt? Willst du meine Freude kaputt machen?« Mara lächelte leicht. »Nein, kleiner Fuchs, ich gebe dir Freiheit.« Sie zeigte auf einen kleinen Bach. »Schau das Wasser an. Das Wasser fließt immer weiter. Das Wasser, das du jetzt siehst, ist gleich weg. Neues Wasser kommt. Wenn das Wasser stehen bleibt, wird es schlecht und dunkel. Der Bach bleibt nur schön, weil er fließt.« Mara berührte sanft seinen Kopf. »Wenn du sehr traurig bist, gibt dir dieser Satz Hoffnung. Der Schmerz bleibt nicht, er geht weiter. Und wenn du sehr glücklich bist, hilft dir dieser Satz auch. Dann vergisst du nicht, auch das bleibt nicht für immer.« Leo sah lange auf das Wasser. Dann verstand er etwas. Wenn er das Glück festhalten will, hat er nur Angst, dass es endet. Er fragte leise: »Wenn alles geht, was bleibt dann?« Mara antwortete: »Der Moment, genau jetzt. Wenn die Sonne scheint, dann spüre die Wärme. Denk nicht an später. Wenn es regnet, dann spüre den Regen. Hab keine Angst, dass es immer so bleibt. Nichts gehört dir für immer. Aber jeder Moment gehört dir, solange er da ist.« Am Abend ging die Sonne unter. Es wurde kühl. Leo war nicht traurig. Er ging in seine Höhle und legte sich hin. Er wusste, vielleicht kommt wieder ein Sturm und danach wieder Sonne. Alles bewegt sich, alles geht weiter.
Er atmete tief ein und dachte: Jetzt ist es warm, jetzt bin ich müde. Das reicht. Mit einem ruhigen Lächeln schlief Leo ein.